Hallo und herzlich willkommen bei Fadi von FAN Studio. Heute aus aktuellem Anlass ein kleines kurzes Video und zwar du möchtest zwei Audio Interface nutzen in Cubase. Dann gehst du hier oben auf den Reiter Studio, ganz nach unten auf Studio Einstellungen. Dann kannst du hier im Audiosystem sehen, welches du eingestellt hast und kann hier drüben am Audiosystem das natürlich verstellen, indem ich mir hier einen ASIO Treiber aussuche, der allgemein ist, nicht auf dieses Gerät speziell bezogen, das ist jetzt auf mein UR24C bezogen. Da wähle ich den Generic Low Latency ASIO Treiber aus. Der ist ein allgemeiner Treiber von Steinberg, wo ich wirklich alle Geräte auch einstellen kann und anschließen kann quasi, die an Windows anliegen. Und dann gehe ich wieder auf mein Audiosystem zurück, wähle diesen Generic Low Latency ASIO Treiber aus, gehe auf Einstellungen und sehe hier schon mal alle Geräte, die in dem Fall hier mit 48 Kilohertz an Windows anliegen oder eingestellt sind auf 48 Kilohertz. Oder wenn ich 44,1 Kilohertz habe, dann sehe ich dann diese Geräte. Und hier oben diese ASIO Host Anwendung zu deaktivieren, denn die sagt nichts anderes, als dass nur ein Audio Interface genutzt werden kann und zwar von Cubase. Cubase nutzt dann in dem Fall dieses UR24C, was ich angeschlossen habe als Haupt-Audio Interface, einfach um Latenzen zu verringern, was aber bei dem Audio Interface völliger Quatsch ist, braucht man nicht. Ihr müsst das dann mit eurem Audio Interface ausprobieren, ob die Latenzen größer werden, das natürlich dabei zu beachten. Es geht ja rein um die Latenz, wenn mehrere Geräte auf dieses Audio Interface zugreifen können. Oder eben nur Cubase, das müsst ihr ausprobieren. Sollten da große Latenzen entstehen, dann müsst ihr natürlich diese Host Anwendung wieder aktivieren. Ansonsten werde ich es rauslassen und ihr könnt euer, in meinem Fall, Rode Roadcaster 2 Pro als Ausgabe nehmen und euer Mikrofon über das UR24C zum Beispiel einspielen. Das ist auf jeden Fall möglich, zwei Audio Interface in Cubase zu nutzen. Viel Spaß beim Musizieren. Ciao, ciao. Ciao, ciao.